Oktober Stiller, milder Oktobermorgen, Deine Blätter reif zum Fall, Ein wilder Wind, wenn er weht morgen, Wird sie vergeuden all. Überm Wald der Krähen schall, Ob sie morgen noch zu hören? Stiller, milder Oktobermorgen, Lass die Stunden langsam gehen, Lass den Tag uns länger scheinen, Die Herzen lassen sich gern betören. Betör sie so, wie du's verstehst, Bei Tagesanbruch löst ein Blatt, Löst des Mittags ein anderes ab, Eins unserer Bäume, Eins weit entfernt. Halt mit Nebel die Sonne zurück, Das Land verzauber in Amethyst, Lass dir Zeit. Für die Trauben, die noch sind, Schon mit Frost verbranntem Laub, Verloren sonst die Trauben Traub, Der Mauern Trauben, die noch sind.